Schön hier. Positive Energie. Der Chilomey-Komplex wurde dafür gebaut, eine möglichst angenehme Arbeitsatmosphäre zu schaffen. Ja doch, Handschuh. Ich war hier schon mal. Kommen wir rechtzeitig zur Rede? Oh, wir haben jede Menge Zeit. Danach können wir sogar noch Karussell fahren. Ah, und damit herzlich willkommen. Plattform. Diese 1950 erbaute Stadt in den Wolken ist ein Wunder moderner Wissenschaft und Technologie. Ja, aber herzlich willkommen. Führende Wissenschaftler aus allen anderen Sowjetrepubliken, einschließlich der deutschen SSR. Man Okay, muss schon außerordentlich brillant und engagiert sein, um hier zu arbeiten. so ist es. Gut jetzt, danke. Aber herzlich willkommen bei Atomic Heart. Darf ich dir eine Limonade anbieten, Genosse? Ja, Ja, danke. yeah. Wieso haben wir nicht den Roboter, der einfach Trinken bringt? Schon verdammt geil. Es ist heute rausgekommen. Ein Roboter steckt in einem Baum fest. Mal wieder. Am Navigationssystem der Roboter wird immer noch gearbeitet. Ja, sieht ganz so aus. Aber es ist heute rausgekommen, Atomic Heart. Und ja, jetzt schauen wir mal rein. Was für ein schöner Tag. Man hat ja viel Gutes gehört, aber auch viel Schlechtes. Also von dem her, schauen wir mal, was uns erwartet. Also das Setting ist natürlich schon mal einfach nur geil. Die drehen ja durch. Was hast du mit ihnen gemacht? Den ganzen Tag geht das so, vollkommen im Eimer. Diese Häuser müssten gestrichen werden, aber sieh nur, was sie getan haben. Was denn? Gib mir deinen Steuercode. Ich richte das. Halt still, Schweinchen. Schweinchen. Vielen Dank. Schweinchen. Der Code ist 0451. Okay, dann. An die Arbeit, ihr Penner. Macht schon. Macht schon. Macht schon. Mensch, du hast's geschafft. 1000 Dank. Viel Spaß bei der Feier. Ah, nice. Guten Morgen, mein Junge. Wie geht es dir? Geschlafen? Guten Morgen, Dr. Sechenov. Alles ist gut. Erwarte Befehle. Wie gefällt dir der neue Handschuh? Besser als der alte. Ich gewöhne mich dran. Wie erwartet. Ich habe das Gerät selbst entwickelt. Sei vorsichtig damit. Es ist wichtiger, als du vielleicht glaubst. Ja, Dr. Sechenov. Ich pass drauf auf. Melde dich beim Labor, um deine Handschuhintegration abzuschließen. Ich habe heute viel zu tun, deshalb wird Michael Stockhausen dich informieren. Ich melde mich später. Verstanden. Okay. Dann meldest du dich halt später, die Welt. Ja, die Welt ist... Du wurdest zum Labor abkommandiert, Genosse Major. An der Luftstraße wartet eine Turbine auf dich. Sind die Befehle klar? Kristallklar. Hau endlich ab. Schön zu hören, dass du keine Fragen hast. Ausnahmsweise. Du Vollpfosten. Du Vollpfosten. Yeah. Und so wie es aussieht. Sind wir jetzt frei? Wunderschön. Wunderschön. So. Yeah. Funktioniert das da alles? Glaub schon. Grüezi miteinander. Heute Atomic Heart. Herzlich willkommen noch einmal. Ja, ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, was mich erwartet. Also schon ein bisschen, aber ja. Also ich muss sagen, das Setting ist einfach nice. Ist einfach nice. Holt euch euren Gedanken, sonst wird euer Leben ziemlich abstanken. Oh, ui, an dem Reim muss ich noch arbeiten. Definitiv. Guten Mann. Tag, Genosse. Tritt näher. Möchtest du vielleicht ein Gedankegerät? Wird Zeit, dass du eins hast. Nein, danke. Ich sehe mich nur um. Was? Wetterpreis? Warum sich nur umsehen, wenn du dein eigenes personalisiertes Gerät sofort bekommen kannst? Ja, Mann. Ich helfe dir bei der Wahl des richtigen Geräts.
Sogar passend zur Augenfarbe. Hey, wie wär's mit einem Modell in Pflaumenlila? Du bist doch polymerisiert, oder? Selbstverständlich. Aber sollten diese Geräte nicht erst ab Montag verkauft werden? Korrekt, Genosse. Aber deiner Uniform nachzuschließen, bist du schon jetzt berechtigt, deinen Gedanken-Neurokonnektor zu aktivieren. Ja, den Derzeit Keybantel. funktioniert das Gerät nur als persönliches Telefon und Lichtquelle. Doch so können sich Benutzer bereits daran gewöhnen, es auf dem Kopf zu tragen. Und es ist kostenlos? Aber natürlich. Darf ich dich verbinden? Ja, gratis nehmen wir, Mann. Ja, Ach, na dann. gib einen, Mann. Das Tempo des technologischen Fortschritts ist atemberaubend. Nun sind uns Wieso der? mehr gesetzt. Wieso der Pinkig, Mann? Was läuft mit dir? Wieso der Pinkig? Jetzt haben wir das Teil einfach umdreht. Das ist komisch. Ich kann nicht auf deine biometrischen Daten zugreifen. Vielleicht ist das irgendein Defekt? Tut mir wirklich leid. Ach, mach dir nichts draus. Ich hab's ohnehin nicht so mit Schmuck. Bis dann. Ich bitte um Entschuldigung. Schönen Tag noch. Hey, Versuchshandschuh. Ich hab das Gefühl, dass du nützlicher als dieses komische Ding auf meiner Stirn sein wirst. Du sollst dir was ganz Besonderes sein. Das wirst du doch früh genug sehen. Aber meine korrekte Anrede lautet Charles. Das charakteristische Lern- und Erfassungssystem. Ich nenne dich so, wie es mir passt. Handschuh. Da ist noch einer. Du fragst schon über Drecksgerät, das nicht funktioniert. Er macht's richtig, Mann. Du machst es richtig. Da kann man nicht hüpfen, hä? Was? Hä? Wieso? Hä? Tretet näher. Mit einem Gedankengerät werdet ihr Teil Mein Computer spielt verrückt. In dieser herrlichen Stadt zu leben. Ich hoffe, jeder Sowjetbürger lebt bald an einem ähnlich schönen Ort. Nein. Ist das eine Statue von mir, oder was? Holt euch euren Gedanken, sonst wird euer Leben ziemlich abstatten. Oh, all die Details, Mann. Liebe es schon jetzt. Liebe es schon jetzt. Es tut mir wirklich leid, Genosse, aber alle Tische sind reserviert. Bitte komm später wieder. Nein, Mann, ich sehe, dort hinten hat es einen Freien. Hallo? Hallo? Hallo, Sie? Für alle Altersstufen und gratis für Mitarbeiter der Anlage. Sind eigentlich überall Ballon? Ist da irgendwie ein Fest geplant oder so? Oder? Was passiert? Und das Spiel hat sich beendet. Ja, nice. Also, bis grad. So, da sind wir wieder. Wo hat sie uns jetzt da reingerührt? Ah, beim Bötli-Ausstieg, ja? Ja, in dem Fall, let's go. Tretet näher. Die brauchen immer noch ihre Uhrenmulde. Also, gleich haben wir es geschafft. Ja, verkauf nicht deinen Scheiß. Nein, das habe ich noch nie gehört an dem Keyboard, Mann. Und das Wetter ist perfekt für die Feierlichkeiten. Ist aber noch nicht, dass es übersetzt wird. He? Mein Russisch ist nicht ganz so flüssig. Das ist voll so ein Event da vorne, Mann. Genossen, Bürger und Besucher der ICAO-Plattform werden dazu Bewohner und Besucher von Wawila. Dr. Setchenovs Rede Schade, jetzt kann man da nicht führen. beginnen. Ich hätte jetzt aber gern. Was arbeitest du denn? Ich hätte gern den Umzug schauen. Versammelt euch beim Braune Pest
Volksdenkmal, um an einer Führung teilzunehmen. Erfahrt die Geschichte von Anlage 3826 und ihren großartigen Entdeckungen. Zollt den Kriegsopfern euren Respekt. Ja, und du bist gar nicht creepy. Nein. Hier scheint jeder so glücklich und zufrieden zu sein. Ja, brutal. Wie in China. Warst du schon in China, Genosse Major? Ich war schon überall. Ich meine, mit Ausnahme von China natürlich. Anlage 3826 ist nicht weit von unseren chinesischen Verbündeten entfernt. Ich mag ihre Tatkraft. Und angeblich soll es da schön sein. In der Tat. Sieh mal, dieser Roboter wird als Beljasch bezeichnet. Wie die gebratenen Teigtaschen? Warum? Ein Schweißroboter. Genossen, der Tag wird kommen, an dem alle Planeten... Sehr witzig. Roboter tun niemandem etwas. Das ist gegen ihre Programmierung. Ja, das weiß ich doch. Krass, Mann, die sind super creepy da, Mann. Die mit ihren komischen Gesichtern, die keinen Ausdruck haben, ey, das ist ja schlimm. Ach du Scheiße. Ey, aber die Welt ist absolut sexy, Mann. Absolut sexy. Langsam, Junge, langsam. Geil. Du hast im Krieg gekämpft, Genosse Major. Hast du dich gerade an etwas erinnert? Nein, ich kann mich an nichts erinnern. Seit meiner Verletzung ist mein Gedächtnis im Eimer. Als würde etwas in meinem Kopf stecken, aber ich weiß nicht was. Schöne Scheiße, Mann. Verdammt. Achte auf deine Wortwahl, Major. Wir sind an einem öffentlichen Ort. Ach, scheiß drauf. So ein Game erinnert mich brutal an Dings, Mann. Wie heißt's? Das mit der fliegenden Stadt und so. Schreiben Sie Kommentare, Mann. Mir kommt's gerade nicht in den Sinn. Aber das hier hat einen grossen Vorteil gegenüber dem anderen. Mir kommt auch der Name nicht in den Sinn. Egal. Und zwar ein krasser Unterschied, und zwar die NPCs sind einfach unterschiedlich. Bei diesem hat es 5, 6 NPCs gegeben, die haben es einfach immer wieder kopiert, man. Das ist natürlich voll grusig. Und da, das ist hübsch. Hübsch. Alter, dort sind Blätter. Der Start von Kollektiv 2.0 steht. Ja, das macht Spaß und du wirst dich bewegen. Wir werden die fernsten Sterne erreichen. Sieh nur hin. Welch atemberaubende Schönheit. Als ich klein war, hätte ich mir nie träumen lassen, Menschen könnten so hoch und so weit reisen. Ja. Da ist wieder so eine Creepy. Major Nechayev meldet sich zum Dienst, auf Befehl des Genossen Sechenov. Willkommen, Genosse Major. Heute findet ein freudiges Ereignis statt. Die Geburt von Kollektiv. Ja, hoch soll es leben. Kommen wir zur Sache, ich habe noch einiges zu tun. Natürlich. Das ist die Zukunft des sowjetischen Bildungssystems. Ein persönliches Projekt von Dr. Sechenov. Holy-Bildung. Vorbei sind die Tage, an denen Sowjetbürger viele Jahre an Lehrinstituten verbringen mussten. Jetzt wird einfach ein spezielles Neuropolymer mit dem gewünschten Fach injiziert. Zum Beispiel Naturwissenschaften auf Universitätsniveau. Und schon bist du ein gebildetes Mitglied der Gesellschaft. Möchtest du Koreanisch lernen? Ein Doktor der Atomphysik werden? Oder Klavier spielen können? Mit Kollektiv 2.0 ist das alles möglich. Bla bla bla, alles schon gehört. Erspar dir die Vorrede, Roboter. Entschuldigung, natürlich. Dein spezieller Fall erfordert etwas Wirksameres. Aber du benötigst immer noch eine erste Neuropolymerinjektion. Genosse Sechenov erwartet dich, Agent P3. Ich wurde über deine bevorstehende Ankunft informiert. Hier, nimm diese Kapsel. Eine Kapsel? Ja. Okay.
deinen Handschuh um die Scannerfunktion erweitert. Die Sensoren in deinem Handschuh sind jetzt über das Neuropolymer direkt mit deinem Nervensystem verbunden. So geil. Insbesondere der Polymernetzhaut deiner Augen. So geil. Um den Scanner zu aktivieren, musst du eine bestimmte Geste machen. Bitte strecke deinen Arm in Richtung eines Objekts deiner Wahl aus. Deine Handfläche sollte dem Objekt zugewandt sein. Ziehe, mit Ausnahme von Daumen und Zeigefinger, die Finger deiner Hand zusammen. Forme mit Daumen und Zeigefinger einen rechten Winkel, um den Scanner zu aktivieren. Hat die spanische Inquisition dieses Ding entworfen, Roboter? Was? Alt Left, Alt um Scanner. Infort-Dämon. Es handelt sich hier um eine höchst benutzerfreundliche Geste. Sie wurde von unserem führenden Experten auf dem Feld des interpretativen, absurden Avantgarde-Dadaismus entwickelt. Von dem Zeug, was der Typ geraucht hat, will ich auch was. Hattest du nicht eben erst erwähnt, dass du es eilig hast? Halt die Klappe und scan weiter, ja? Ich lerne gerade die neue Hardware kennen. Ja. Du kannst jetzt verborgene Gegenstände sehen. Diese Fähigkeit könnte sich noch als sehr nützlich erweisen. Fahre nun bitte mit deiner Mission fort. Ist gut. Ei. Was haben wir da noch Schönes? Oh, der Reib ist ja zu geil. Der Reib ist... Ach du Scheiße, Mann, legendär. Lass mich nie durch da, Mann. Was haben wir da noch? Was machen die? Oder Drogenmischungen da? Oh, fuck, wie geil. Wie geil, Mann. Die Welt ist einfach... Und da wird er neu gebaut oder wird er repariert, oder? Und immer die klassische Musik im Hintergrund. Das Ach du Scheiße, Mann. Genossen, in Kürze beginnt die Ansprache von Dr. Sechenov, dem Generaldirektor von Anlage 3826. Geh um zu. Guten Tag, Genossen. Ich bin Dimitri Sechenov und das ist Anlage 3826. Ein herzliches Willkommen in eurer Zukunft. Wir stehen heute am Beginn des größten Ereignisses in der Geschichte der Menschheit. Nur ein kleiner Schritt trennt uns noch von einem unglaublichen Augenblick in unserer Evolution, der die Welt, wie wir sie kennen, grundlegend verändern wird. Also ist schon recht fett. Ist schon recht fett. Seht euch an, wie sich unsere geliebte Sowjetunion in den letzten Jahrzehnten verwandelt hat. Durch meine Erfindung der Neuropolymere und Tut Buße, Sünder. können wir eine weltweite, alles umfassende Version des Netzwerks Kollektiv 2.0 in Betrieb nehmen. Ein Netzwerk aus Menschen und Robotern. Menschen steuern allein durch die Kraft ihrer Gedanken Maschinen. Das schenkt uns endlich die Freiheit, auf lästige, unnötige Arbeit zu verzichten und uns ganz der Wissenschaft zu widmen. Im Namen des Personals von Anlage 3826 präsentiere ich euch das Gerät der Zukunft. Den neuralen Konnektor Gedanke. Yeah, Gedanke. Stehen im Zentrum von Kollektiv 2.0, einem Netzwerk für die gesamte Menschheit. Uns alle. Das den Intellekt aller Individuen zu einem mächtigen Verstand bündelt. Frei von allen Grenzen. Dank des neuralen Konnektors Gedanke steuert ihr alle Roboter mit dem Verstand. Ihr meistert akademische Fragen atemberaubend schnell. Greift auf das gesamte menschliche Wissen zu und kombiniert und knüpft es mit euren eigenen Entdeckungen. Ihr braucht keine Bedienpulte mehr, keine unhandlichen Kommunikationsgeräte und Lautsprecher, keine Dokumente und elektronischen Notizbücher.
Gedanke ersetzt jeden einzelnen Gegenstand. Gedanke. Das ist längst nicht alles. Bleib schon tanzen. Euer Potenzial ist grenzenlos. Eine Fremdsprache in einer Minute lernen, an einem Tag die Quantenphysik, alle Meisterwerke der Weltliteratur auswendig lernen. Das ist möglich, sobald euer neuraler Konnektor Gedanke hier an eurer Schläfe installiert wurde. Sämtliche Kommunikation zwischen Gehirn und eurem persönlichen Gedankegerät wird ermöglicht über eine winzige Neuropolymerinjektion in einem Polymerisationszentrum, wo ihr euer Gedankegerät erhaltet. In 5 Minuten, in nur 5 Minuten, werdet ihr zur Zukunft. Ja, ich frage mich, wie lange es geht, bis wir das wirklich haben. Ja? Sowjetunion unterzieht sich wie alle noch heute der Polymerisation. Seid Teil von Kollektiv 2.0. Lerne, wie du mit deinen Gedanken Roboter steuern und das All erkundest. Erreiche den Gipfel der Evolution. Der weltweite Start von Kollektiv 2.0 und unserem wunderbaren Netzwerk erfolgt am 13. Juli 1955. Nur noch 2 Tage. Sichere dir dein Gedankengerät und wir werden heute zum Homo Futurum. Die Zukunft gehört schon Homo dir. Futurum. Ja, ich denke, es geht nicht mehr allzu lange. Da haben wir auch so am etwas. Empfang dieses Hochhauses, Genosse Major. Du wirst dort erwartet. Okay. Dann machen wir doch das. Wäre irgendwie schon geil, so ein Gerät, du könntest schon Grind anstecken und einfach Zeug draufladen und dann weißt du das und hast das gelernt. Das wäre natürlich... Puh. Schön zu sehen, dass du dich nicht übernimmst, Genosse Major. Das Auto wartet. Du musst dich zum Büro von Dr. Setchenov begeben. Einer seiner Leibwächter kann dir den Zugangscode geben. Zu Befehl, mein Herr. Mein Herr. Wow. Voll die Uhren-Eingangshalle. Es ist einfach ruhig. Ich liebe es hier. Egal wie oft ich hierher komme, ich bin jedes Mal von den Socken. Unser Aufzug ist da. Habe ich jetzt eben auch gedacht. Das ist schon noch hübsch. Aber Raytracing. Hat doch geheißen, es hat kein Raytracing. Und jetzt haben wir Raytracing. Oder ist das einfach eine gescheite Spiegelung geschüsst? Ja, das geht schon. Gut, wir müssen mal schauen, wenn sich etwas bewegt im Spiegel. Aber das sieht doch schon sehr Raytracing aus. Gut, eben, vielleicht ist es einfach eine gescheite Spiegelung. Bist du? Wey. Der unendliche Lift ins Hochhaus vom Setchenovs Büro. Die Werbung für die Dinger. Ich will das auch eins. Komm, gib mir eins. Egal welche Farbe. Das ist ja geil. Du kannst einfach einstecken, sagen, also, heute lernen wir mal Spanisch. Datei draufladen und du hast Spanisch gelernt. Das wäre schon. Das wäre. Gut, aber da ging es 2 Monate und die Welt wäre am Arsch. Die Welt am Ende. Wenn jeder einfach alles könnte wissen. Wäre auch nicht so gut. Am besten wäre, wenn nur ich es hätte. Ist das echt da so mit Bonussachen? Muss man da echt gross suchen oder nicht? Wir werden sehen. Das nenne ich mal Stil. Wissenschaft ist eben Macht. Ich bewundere wirklich, wie der Boss auf unüberwindbare Hindernisse herabblickt. Es gibt keine Hindernisse, die die Wissenschaft nicht überwinden Abgesehen von kann. einem elektronischen Handschuh, der nie Ruhe gibt. Hier ist dein Fahrzeugaktivierungscode, Genosse Major. Geht klar. Das Fahrzeug wartet unten. Du solltest dich beeilen. Dir bleibt nicht viel Zeit. Wir können den gleichen Aufzug nehmen, mit dem wir hergekommen sind. Danke, Einstein. Was würde ich nur ohne dich anfangen?
Ja. Also die da sind deutlich heißer als alles, was wir bis jetzt gesehen haben. Oh, die Füße. Ah, die stehen auf der... Ey, wie krass. Die stehen einfach eiskalt. Ey, wie krass. So Details, Mann. Das ist das, was ausmacht, Mann. Geil. Ihr sind hübsche zwei, Mann. Lasst mich aber durch jetzt. Gehen wir halt wieder runter mit dem Lift, oder? Ei. Ah, doch nicht. Ah, da kommt er wieder rauf. So geil. Also komm, let's go. Schauen, für was der Autoschlüssel gut ist. Sechenov hier. Tut mir leid, dass ich dich nicht persönlich treffen kann, mein Junge. Oh, gar nicht. Die Reporter geben heute keine Ruhe. Wie gefällt dir Chilome? Du hast eine Stadt der Zukunft gebaut, Boss. Etwas Vergleichbares gibt es in der ganzen UdSSR nicht. Ich habe sie für die ganze Menschheit gebaut, nicht für mich. Uns stehen große Entdeckungen bevor. Eines Tages werden wir die Sterne erreichen. Diese Schlösser im Himmel werden der Beginn unserer Reise zu fernen Winkeln des Universums sein. Ich helfe der Menschheit lediglich, ihre wahre Größe zu erkennen. Dr. Sechenov, du bist ein Träumer. Fantasie und Wissenschaft gehen Hand in Hand. Viele moderne Erfindungen wurden lange vorher in der Science-Fiction beschrieben. Fliegende Maschinen, Raumfahrt, selbst Roboter. Willst du mir damit sagen, dass deine Ideen aus Romanen stammen? Sie stammen aus den Träumen der Menschheit, P3. Der Mensch ist zum Träumen geboren, um große Dinge zu tun. Doch leider gibt es auch solche, die unsere Träume zerstören wollen. Deshalb sind Leute wie du wichtig, Sergei. Leute, die geschworen haben, die Menschheit und ihr Schicksal zu verteidigen. Soll ich jemanden beseitigen, Boss? Du sagst das so gelassen, mein Junge. Hoffentlich kommt es nicht so weit, aber eins nach dem anderen. Zunächst brauchst du ein Handschuh-Upgrade. Melde dich beim Labor. Dort wird dich ein Tereshkova-Roboter treffen und zum Vavilov-Komplex bringen. Verstanden? Jawohl. Ich begebe mich sofort zum Auto. Okay. Gehen wir in dem Fall unser Händchen-Upgrade holen. Alter, ich bin schon ein bisschen in Liebe mit dieser Welt, Mann. Schon geil. Schon geil. Hoffentlich fühlen sich die Kämpfe auch geil an. Und dann könnte es richtig nice werden. Das ist mein Baby da. Der Fortschritt ist nicht aufzuhalten. Täglich kommen neue Modelle heraus. Das hier ist ein Spritfresser. Ist aber geil, Mann. Gern Spritfresser. Das Abzeichen. Ja, Mann. Zuerst mal Fenster runter. Dach auf. Yeah, Mann. Du weißt, wie es läuft. Bitte den Sicherheitsgurt schließen. Wir wünschen eine angenehme Reise. Einfach ein Riesauer. Jo. Wie kriege ich denn hier einen Sender rein? Ah, das funktioniert nicht im Mensch. Die Enthüllung von Kollektiv 2.0 wurde in der ganzen Sowjetunion gefeiert. Sag bloß, ich komme gerade aus so einer Stadt. Die amerikanische Regierung zeigt sich besorgt über die Arbeitslosenzahlen, die nach Lieferung der ersten Roboterarbeiter aus der Sowjetunion liegen. Wir haben genug Gedankengeräte. Es wird keine Engpässe geben, kommentierte der Volksdeputierte Schaltschinow die wachsende Sorge in der Stadt Osjorsk. Wie wär's mit etwas Musik? Ich will ein bisschen umschauen. Schon viel besser. Lass mich doch umschauen. Alter, wie geil. Wir werden einfach... Alter, wie geil. Alter, wie geil. Es ist einfach ein verdammter Roboter, der das über ein Auto läuft. Ja, ist schon ein bisschen geil. Hast du endlich mit deiner Mission begonnen? Und es ist nicht mal eine Stunde vergangen. Sehr gut. Jawohl, mein Führer. Was hast du da gesagt? Ich sagte, dass ich bereits eingeführt worden bin, von Dr. Sechenov persönlich. Aber danke, Herr Stockhausen. War das eben nicht ein wenig zu viel? Nein. Warum überrascht mich diese Antwort nicht im Geringsten? Weil ich keinerlei Respekt für Arschkriecher habe. Gibt es denn überhaupt jemanden, vor dem du Respekt hast? Natürlich. Ich respektiere Dr. Sechenov, weil er mein Leben auf dem Operationstisch gerettet hat. Alle anderen müssen sich meinen Respekt verdienen. Aber was machen wir eigentlich in einer Blechkiste, die an einen verdammten Roboter geschnallt ist? Waren die Jets etwa alle ausgebucht?
Scheiße. Der Turbinenritt ist Tradition. Er erinnert an den Anfang von Anlage 3826, als wir mit diesen Fahrzeugen zu unserem ersten wissenschaftlichen Komplex reisten. Na gut, aber warum ist es Tradition, das Ding von Hummeln ziehen zu lassen? Und warum nennen wir sie Hummeln, wenn sie eher wie fliegende Schweine aussehen? Fliegende Schweine? Hast du jemals fliegende Schweine gesehen? Oder fliegende Kühe? Ja, auf der Condor. Da hatte so ein Genie wie du mal vergessen, einen Zaun zu errichten. Aber diese Kühe flogen nur in eine Richtung, nach unten. Ich habe einen Vorschlag, Major. Du konzentrierst dich auf deine Mission und ich übernehme das Denken. Halt die Klappe, Handschuh. Ich versuche zuzuhören. Gibt es hier denn etwas, das du noch nicht gesehen hast? Ich bin noch nie hier gewesen, also Ruhe. Was? Wie kann das sein? Weiß ich nicht, verdammt. Lass mich jetzt in Ruhe. Oh, tut mir leid. Du bist aggressiv. Aber jetzt, da über den Wolken und so, ist also absolut die Erinnerung an das andere Game, wo mir einfach gerade der Name nicht einfällt. Richtig dumm. Aber auch die Statue ist, glaube ich, schon ein bisschen beeinflusst worden von dem. Aber die Idee ist natürlich einfach wieder geil, Mann. Einfach wieder geil. Das altes Auto, das von einem Roboter transportiert wird, Mann. Ach du Scheiße. Jetzt wird es neblig. Ich kann nicht umeinander schauen, richtig. Der schaut immer wieder zurück. Jetzt regnet es noch. Hier spricht der Audioguide von Anlage 3826. Wir werden in Kürze unser Ziel erreichen. Nice. Voraussichtliche Landezeit 11:47 Uhr. Außentemperatur 26 Grad Celsius. Es weht eine leichte Brise. Tipptopp, Mann, tipptopp. Du kannst jetzt die Sojus-Granitbrücke über dem Lasursee und 2 Testgelände der Anlage sehen, WDNH und Sachali. Sie sind durch die Magnetschwebezüge verbunden, die Maglev-Bahn. Diese Technologie wurde von der Chelomey Konzeptabteilung entwickelt und war ein persönliches Projekt von Dr. Lebedjanski. Okay. Ja, Du sieht schon kannst hübsch. jetzt den Betrieb einer automatisierten Fabrik sehen. Hier nehmen Roboter Montagearbeiten vor und liefern Maschinenteile aus, die von den verschiedenen Komplexen der Anlage angefordert wurden. Die Fabrik wird von einem Kollektiv 1.0-Knoten ferngesteuert und kann pro Stunde Hunderte von Aufträgen autonom erfüllen. Okay. Gerade fliegen zu knapp bei uns vorbei die ganze Zeit. Direkt darunter befinden sich Dr. Setchenovs Rechenzentrum, die Funkzentrale und der Steuerungsnexus für diesen Netzwerkknoten. Wir überfliegen derzeit Sonnenblumen-Solarfarmen, die in der Lage sind, das gesamte WDNH mit Elektrizität zu versorgen. Du kannst auch den Freundschaft der Völkerpark und die Maglev-Bahnlinien sehen. Nice. Maglev-Stationen verbinden alle Bereiche von Anlage 3826, damit das Personal andere Komplexe schnell und komfortabel erreichen kann. Wir überfliegen derzeit die majestätische Mutter-Heimat-Statue, die 1949 in Gedenken an den Sieg der Sowjetunion im Zweiten Weltkrieg errichtet wurde. Nun nähern wir uns dem Vavilov-Komplex, wo die zahlreichen Agrarwunder von Anlage 3826 herangewachsen sind. Hier siehst du das sowjetische Sichelmonument, das von den Bildhauern Jelena Muchina und Alexander Kibalnikow entworfen und 1951 vom neuronalen Netzwerk Kollektiv 1.0 von Roboterbauarbeitern autonom errichtet wurde. Hierbei handelte es sich um die erste künstlerische Zusammenarbeit von Mensch und Maschine. Wow. Wow. Unsere Führung nähert sich dem Ende. Anlage 3826 steht offen für neue Spezialisten aus allen Teilen unseres Landes. Du wirst davon begeistert sein, in dieser Welt der bahnbrechenden Entdeckungen und wissenschaftlichen Errungenschaften zu arbeiten. Zu Ehren der Kommunistischen Partei und des sowjetischen Volkes. One love, man. Major, der
Petrova macht sich kampfbereit. Bereit wofür? Ernsthaft? Pass auf! Was soll ich denn jetzt tun? Was Löse zur... deinen Sicherheitsgurt erst dann, Scheiße! wenn die Maschine völlig zum Stillstand gekommen ist. Ja. Einfach einer ausrastet, Mann. Du hast dein Ziel erreicht. Du befindest dich jetzt im Labor 8 der überirdischen Komplexes. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Nimm meine Hand, Genosse Major. Ich werde dich zum Vavilov-Komplex geleiten. Was zur Hölle ist hier los? Darüber habe ich leider keine Informationen. Alle Roboter gingen normal ihren Tätigkeiten nach, bis sie plötzlich feindselig wurden. Ja. Oh, Was zur Hölle soll das, du dämlicher Roboter? Bewegt eure verrosteten Hintern! Das war sehr unhöflich von Ihnen. Der Aufzug ist betriebsbereit. Verpiss dich, Scheißteil! Unsere Fahrt wird normal fortgesetzt. Ein Droffa-Abschlepproboter wird in Kürze eine magnetische Kopplung vornehmen und uns auf dem Luftweg nach... Verdammte Scheiße, nicht schon wieder! Oh, hilf mir, Genosse Major! Ich falle! Was zur Hölle? Ach du Scheiße! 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 Yeah. Atomic Heart. Ja, sieht doch schon mal super sexy aus. Hoffe nur, die Kämpfe sind geil, man. Das Intro, also, wow. Hübsch, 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 hübsch. Hübsch, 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 hübsch. Achtung, das ist eine Notdurchsage. Scheiße, brummt mir der Schädel. War schon froh, sie ist ja noch dran, Mann. Würde ich jetzt einfach mal sagen. Ja, so hübsch ist das so ein Spiel, he? Kann man also absolut nichts meckern. Oh, das ist doch schon mal etwas Schönes, du. Schau mal, wow. Zauberer, hier ist P3. Bitte melden. Sergei, ist alles in Ordnung, mein Junge? Mir geht's gut, Boss. Aber hier stimmt so einiges nicht. Was immer es auch ist, es muss schon vor einiger Zeit begonnen haben. Viktor Petrov ist der Grund. Er ist ein Verräter, der sich in den Zentralhub von Kollektiv gehackt und den Angriff der Roboter auf den Mitarbeiter ausgelöst hat. Petrov hat die Zugangscodes für die Übertragungsstation. Finde ihn und bring ihn mir lebend. Verstanden. Das Ziel ist Viktor Petrov. Meine Mission besteht darin, ihn zu finden und zu dir zu bringen. Ganz genau. Ende. Ja gut, dann machen wir doch das, hm? Schatz! Heute gibt's Bullets nach! Und zum Dessert ein Hamburger! Jo, kein schon! Komm da einer, Mann! Der macht schon Narben, du. Ei. Das ist geil, der macht wirklich dort Narben, wo man... Dem das wohl Weih abschneiden, Mann. Nicht, hä? Egal. Aber bei denen geht's. Ah, so schön.
Ja. Geringen Schaden. Ah, da haben wir laden. So jetzt. Ja, aber... Okay. Yo, what the fuck? Du Hund? Hat er mir jetzt die Hälfte von der Energie abgezogen, Mensch? Was ist X? Nein, noch nicht, hä? Bitch! Bitch! Nix drin. Ja, wir sind also nicht der einzige abgestürzt. Das ist auch so, wie das da aussieht. Heilige Scheiße. Hey, Handschuh. Ja, Major? Was wissen wir über das Ziel? Viktor Petrov ist der leitende Ingenieur, der hinter Kollektiv 2.0 steckt. Er wurde wegen Verrats verhaftet und zu gemeinnütziger Arbeit im Vavilov-Komplex verurteilt. Verstanden. Und wo soll ich nach ihm suchen? Petrov befindet sich derzeit irgendwo in den unterirdischen Bereichen des Vavilov-Komplexes. Wir müssen einen Weg hineinfinden. Okay, dann lass uns das tun. Ja, machen wir doch das. Machen wir doch das. Hey du, ich komme. Alles gut da drin? Ich werde hier sterben! Ja. Scheiße! Oh, bleib bloß weg von mir! Das aber wollte ich nicht. Mann, nein! Alter, ey, was ist... Oh, du kannst mich mal! Hey, wir sind aggressiv. Verpiss dich gefälligst! Hm. Was glotzt du denn so? Bist ja fast erwürgt worden. Gib mir die Hand. Oh, das war eine böse Überraschung. Oma Sina. Du musst vorsichtiger sein. Das hier ist das reinste Irrenhaus. Ja, habe ich gemerkt. Danke für die Kein Hilfe. Problem, Söhnchen. Was Zu machst geil. du hier eigentlich? Oh, bin nur auf der Durchreise. Wer bist du? Ich? Sina. Oma Sina. Mehr brauchst du nicht zu wissen. Schon kapiert. Wie ist denn die Lage hier? Viele Opfer? Vielleicht hast du schon gemerkt, die Roboter greifen Menschen an. Wer kein Versteck findet, ist erledigt. Ja. Ich bräuchte eine Waffe. Hast du irgendwas? Na klar, aber ich verschenke nichts. Unter uns ist ein Komplex. Wenn du eine Waffe brauchst, sieh dich dort um. Der Vavilov-Komplex. Da will ich eh hin. Ah, heute ist ein Glückstag. Ich gehe auch dorthin. Ist ziemlich sicher. Verdammt, eine Pchela. Verdammt nochmal, wir haben 30 Sekunden. Beweg dich! 30 Sekunden und dann? 30 Sekunden und wir sind am Arsch, Söhnchen. Aber so richtig. Okay. Komm her, du Muskelpaket. Nein, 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 nein. Dreh diesen Schlüssel im Uhrzeigersinn. Uhrzeigersinn, Idiot. Ja, genau so. Ich halte sie in Schach. Wow, eine ordentliche Waffensammlung. Was hast du vor? Los geht's. Ihr geht mir jetzt schon seit 2 Tagen auf die Eier. Nehmt dies. Fresst Scheiße und sterbt. Verdammt. Oma ist am Ruhm, Mann. Wo hast du das Ding her? Gib es mir! Du nimm mal den Schlüssel. Ich nehm das. Heilige Scheiße!
So, komm jetzt aber aus dem Lift raus, Mann, schnell. Hopp, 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 hopp. Zuerst mal eins anzünden, Mann. Was für eine gottverdammte Riesenscheiße. Ja, im Zug. Alter, aber... Yo, way. Aber gefällt mir. Neuromed-Kapsel. Gar nicht. Kann man das Zeug einfach irgendwie ein, so wie es aussieht. Wir müssen einen Weg finden, um diese gepanzerte Tür zu öffnen. Ach, was du nicht sagst. Genug von diesen bescheuerten Ratschlägen. Verrate mir lieber mehr über Petrov. Wie kam man ihm auf die Schliche? Michael Stockhausen entdeckte Petrovs Verrat. Petrov wurde dann vom Agentumverband verhaftet. Wie ist er dann hier unten gelandet? Nach dem Prozess wurde Petrov zu gemeinnütziger Arbeit verurteilt und als Gefangener hierher zurückgeschickt. Was? Ließ sich in der ganzen Sowjetunion niemand finden, der seine Arbeit übernehmen konnte? Der Start von Kollektiv war nur noch wenige Monate entfernt. Es wäre unklug, den leitenden Ingenieur zu ersetzen. Petrov musste seine Arbeit abschließen. Dazu wurde er gezwungen. Was ist an dem Burschen so besonders? Viktor Petrov war zuvor der leitende Ingenieur einer geheimen Abteilung der Akademie der Konsequenzen, die sich der Programmierung von Robotern für Kollektiv 2.0 widmete. Verstehe. Yo. Okay. Jetzt einfach wieder zurück, ja, dann war. Ja, wir haben nur das Rad müssen holen. Ich komme, Mann, ich komme! Ja, hab ein bisschen Geduld. Bin da, bin da. Was zur Hölle? Halt durch, Kumpel! Halt durch, halt durch! Blöd gelaufen, ne? Inventarrad. Regeneriert 50% Gesundheit. Ich frage mich, ob das da unten links... Ah. MV. Ja gut, wissen wir das auch. Bitch! Sichere Gebiete, sichere Zonen des Spiels in all diesen Räumen. Manuelle Speicherstation. Das Teil da, hä? Speichere Daten. Nice, okay. Hui. Und die Maschinen erhoben sich aus... Was? Gefahr erkannt, Gefahr begann. Gegner können Superangriffe, bla, die, wenn sie erfolgreich, wenn ein Gegner Superangriff auffällt, rote Markierung, erscheine, drücke L-Shift, um auszuweichen. Asche. Darf ich dir einen Ratschlag geben? Ich hab grad viel um die Ohren. Versuch den stärkeren Roboterangriffen auszuweichen. Die sind alle stark. Angriffe, die ein Roboter während eines Stromstoßes ausführt, sind besonders gefährlich und können dich umwerfen. Leck mich am Arsch. Warum hast du mir das nicht gleich gesagt? Was soll ich jetzt da sammeln? Aber ein kleiner Roboter und... Ja, okay. So funktioniert das, okay. Jetzt müssen wir aber da schon wieder so ein saures Ding schlucken, hä? Ach du Scheiße. Okay. Major, es könnte... Mehrere Ressourcen gleichzeitig. Halte Tag Input Action Gameplay Use Hold gedrückt. Das ist doch... Ah, oder Field Tag ID Input Action Gameplay Use Hold.
Easy. Nicht schaden, die anderen Ressourcen aufzusammeln, die du findest. Darf ich daran erinnern, dass du über einen Jarova Abalakov Spezialrucksack verfügst, um Gegenstände und Ausrüstung zu verstauen? Er verwendet eine Quantensingularität, um deponierte Gegenstände zu schrumpfen, die dann beim Herausnehmen wieder auf Originalgröße gebracht werden. Ja, verrückte Wissenschaft, was? Fast als würden wir in einem Sci-Fi-Zeitalter leben. Okay. So ein sauer Energiepäckchen wäre noch geil irgendwie. Befehl. Nachricht. Ja, ja. Befehl. Ja, ja. Cool. Ach du Scheiße, was sind ihr für? Post. Und von wem ist Post? Ah, sind das einfach die 4 da? Okay. Hey, Handschuh. Mein Name ist Charles, Genosse Major. Mir doch egal. Wie hat dieser Petrov es denn geschafft, kollektiv zu hacken? Der Verräter arbeitete nicht alleine. Er schmiedete mit anderen ein Komplott. Mit anderen, ha? Und wo sind die? Sie wurden bereits eliminiert, aber an Petrov schleiche dich an den Roboter an und führe einen Schleichangriff aus. Ich werde die Gelegenheit nutzen, um ihn permanent zu deaktivieren. Permanent deaktivieren, sagt man dem heutzutage, ha? Da noch ein bisschen Scheiße looten. Ich hätte gerne so eine Medikapsel. Das reicht nicht einmal. Ach du Scheiße, Mann. Voll aufgeladene Knarren drin und das reicht nicht. Knarren. Setz dich, Michael. Ich muss nur meine Arbeit fertigstellen, dann helfe ich dir. Laborroboter 84, bring dir nasse Kolze auf eine Tasse Tee. Bin gleich zurück. Ja. Ach du Scheiße, du. Ja, ich lebe fest. Ja, aber willst du mich verarschen, Mann? Ein Roboter und der fickt mich einfach weg. Ach du Scheiße, ach du Scheiße. Muss irgendwie zu einer Knarre kommen, Mann. Das ist Kacke da mit dem Huren. Dann wären wir wieder da, hä? Und die Maschinen erhoben sich aus der Asche. Ja, super. Ein Schuss. Das langt nicht. Darf ich dir einen Ratschlag geben? Ich habe gerade viel um die Ohren. Versuch den stärkeren Roboterangriffen auszuweichen. Die sind alle stark. Angriffe, die ein Roboter während eines Stromstoßes ausführt, sind besonders gefährlich und können dich umwerfen. Leck mich am Arsch. Warum hast du mir das nicht gleich gesagt? Ja. Hey, Handschuh. Mein Name ist Charles, Genosse Major. Ja, geil. Wie hat dieser Petrov es denn geschafft, kollektiv zu hacken? Der Verräter arbeitete nicht alleine. Er schmiedete mit anderen ein Komplott. Mit anderen, ha?
Und wo sind die? Sie wurden bereits eliminiert, aber an Petrov kommen wir ohne deine Hilfe nicht heran. Deshalb bist du hier. Okay. So, also, schauen wir mal. Da sind wir gestorben vorhin, ja? Nein, das gibt's doch einfach nicht, Mann. Wieso? Hallo? Hey, das gibt's doch einfach nicht, Mann. Hey, yo! Hey, also. Das Heilen geht auch eine Ewigkeit. Oh Mann. Oh Mann. Das ist so geil. 2, wenn das zweite will, ne? Das war echt auf der Scheisse, Mann. Warum gibt mir so ein hässliches Uhr? Gut, 2. Ist da? Nicht mehr. Okay. Hm, 1000 Sachen. Scheiße, warum ist hier alles abgesperrt? Als die Roboter anfingen, Menschen anzugreifen, wurde der Notfallmodus aktiviert. Anlage 3826 ist im Lockdown. Das gilt auch für den inneren Sektor. Und wie soll ich dann die Tür hier öffnen? Sie hat ein elektromagnetisches Schloss. Also muss ich es mit einem elektromagnetischen Impuls kurzschließen. Okay, und wie? Dein Handschuh kann mit einem EMP erzeugenden Schockmodul ausgerüstet werden. Irgendwo in der Anlage müsste eine Kapsel mit dem Neuropolymer sein, das zur Installation des Schockmoduls erforderlich ist. Gut, ich kümmere mich darum. Ja, bleibt da nicht anders übrig, gell? Hier stimmt was nicht. Oh, du kommst aber früher. Wey! Ah. Und dann ist schwarz. Hoch mit dir, Soldat. Gut, noch ein bisschen mehr. Alles okay? Mir geht's gut. Wie viele Finger? 4. Prima, dann steh auf. Ich brauch dich. Wer sind die? Sie brachten dich her. Drück auf diese Wunde. Sie haben dich gerettet. Und wer bist du? Doktor. Und dein Name? Keine Zeit für Smalltalk. Ach, verdammt. Pinzette, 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 Pinzette. Ja. Los. Was macht das denn hier? Warum brauchst du so lang? Du hast eine Neuropolymerkapsel? Brauchen wir nicht. Also, wie heißt du, Doc? Larissa, und du stellst eine Menge Fragen. Weißt du was? Das schaffst du auch allein. Wo gehst du hin? Es ist sinnlos. Uns fehlt die Ausrüstung. Ich hab die Ausrüstung. Okay. Damit lässt sich was anfangen. Wie hast du das gemacht? Du stellst eine Menge Fragen. Runter! Ach du Scheiße, Mann. Na, blöd gelaufen. Oh, verdammt! Vorsicht vor dem Strach!
Knüppel das ich jetzt einfach kaputt, Mann. Abgeschaltet. Charles, wohin führt der Schacht, in den Larissa gekrochen ist? Schwer zu sagen. Im Lüftungssystem sind überall Verzweigungen. Na gut, darum kümmere ich mich später. Aha. Und wo sind wir jetzt da, Mann? Frau Doktor? Hallo? Gut, sie ist nicht mehr rum. Ah, komm, jetzt hat sich etwas Gutes. Jo. Mittlere Neuromed-Kapsel, das ist doch auch mal schön. Ja, 4 Schüsse. Ist jetzt auch nicht die Rede wert, hm? Nein! Kann sie nicht... Na, dumm, aber so richtig. Am Ende jeder Schicht die Resultate eurer Experimentdaten zu speichern. Ja, und das ist mit all diesen Sachen. Beide machen sich selbstständig. Was jetzt mit all diesen Sachen auf sich, die ich da Was ist das für ein schräges Ding an der Tür? Ein Schloss. Ist das dein Ernst? Dann öffne es. Na los, wir haben's eilig. Ich kann dir nicht helfen. Ich verfüge über keine Fähigkeiten in Schlösser knacken. Schlösser musst du selber knacken. Das wirst du schon hinkriegen. Na toll. Du bist also praktisch nutzlos. Wieder mal. Versuch genau in dem Moment mit den Fingern zu schnipsen, in dem die Anzeige des Sperrstifts aufleuchtet. Ja, bin ich jetzt also auch selber drauf gekommen, hm? Was? Nicht gut. Geht doch. Es hat funktioniert. Ja, ey. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Hat schon leicht, Psycho. Lied? Das gefällt mir nicht. Charles, was ist hinter der Tür? Das ist die Stimme von Nora. Sie ist ein sehr gefährlicher Gegner. Die Maus ist ein bisschen schnell eingestellt. Egal. Mach ein bisschen Angst. Gib das Shit! Bauplan freigeschaltet. Aha. Verdammte Kacke, was ist das für ein Scheiß? Oh, was für ein Hengst. Von euch Machos kriege ich nie genug. Lass mich nicht ans Bett fesseln, Liebchen. Nicht wehren, Schätzchen. Oh, das wird dir gefallen. Lass dir nicht die Arme fesseln. Ich versuch's ja. Ich bin für Vorschläge offen. Bring dich schnell zu ihrem Sensormanipulator. Das gefällt mir. Rebellische, dominante Männer machen mich scharf. Oh, und wie ich dich scharf machen werde. Lass mich nur an dich ran. Du Tier. Ich mache dich ja auf die harte Tour. Du machst mich so an. Näher, ich komme nicht dran. Ich versuche es doch, verdammte Scheiße. Aber sie ist echt da. Ganz zu Diensten, Schätzchen. Alles für meinen Herrn und Meister. Was kann ich für dich tun? Ach du Scheiße. Bald wirst du weitere Fähigkeiten erhalten können. Aber wähle fürs Erste Schock. Schock. Jetzt haben wir Schock. Wie könnte ich da widerstehen? Ich zeige dir, was ich kann. Rein beruflich natürlich. Ich habe es gesehen. Vielen Dank auch.
Schöne Scheiße. Ich bin hier, um dir zu helfen, deine dicken, heißen Wummen zu verbessern. Und glaub mir, mein Hübscher, alles lässt sich verbessern. Waffen sind nützlich. Öffne das entsprechende Fenster, Major. Lass doch den Handschuh, mein Hübscher. Den brauchst du nicht mehr. Du hast doch jetzt mich. Ich erfülle dir all deine Wünsche. Hast du ein Schwert? Ein mächtiges Schwert? Stoß es tief in meine Buchse, damit ich es fester und schärfer machen kann. Nova kann Waffen und Ausrüstung verbessern und neue Gegenstände von Bauplänen anfertigen. Füttere das... Aber ich kann noch viel mehr. Ein schnelles Stößchen mit deiner Axt ist nur ein Vorgeschmack, mein schöner Hengst. Hat es dir gefallen, mein Großer? Ja, toll. Nimm diese mächtige Waffe, um die Schädel deiner Feinde zu spalten. Und bring mir Geschenke, damit wir heiß und schmutzig zur Sache gehen können. Warum sollte ich dir Geschenke bringen? Mädchen mögen es, verwöhnt zu werden. Der Fabrikator braucht Ressourcen, um sie aufzuspalten und Gegenstände zu produzieren. Zu unserem Glück ist er nicht sehr wählerisch, aber für einige verbesserte Modelle brauchst du womöglich besondere Komponenten. Ich vermute, in der Anlage wimmelt es von Schrott. So ist es, Genosse Major. Dann halte ich die Augen auf. Ich kann es kaum erwarten, dass deine starken Hände sich über meine Schnittstelle hermachen. So, das reicht. Wir sind hier fertig. Gehen wir. Zu geil. Ich kann aber schnell schauen, kann ich da so eine Medi-Dings bauen? Tatsächlich regeneriert 5 ungenügend Ressourcen. Ah, scheiße. Was ist das denn? Biomaterialien. Biomaterialien, okay. Ja, da gibt es schon noch 2, 3 Sachen, die man da machen können. Aber der Kastenwand, Nora, legendär. Schneidet. Na toll, die beschissenen Aufzüge funktionieren nicht. Und jetzt? Soll ich da etwa runterspringen? Sie haben keinen Strom. Wenn du sie wieder an den Strom anschließt, laufen sie wieder. Dann muss ich also den Schutzschalter finden. Aber wo, bitteschön? Ich könnte ja den Leitungen folgen, aber natürlich liegen die alle unter Putz. Mit dem Scanner lassen sich elektrische Felder aufspüren. Okay. Aha. Ah, der Nebenraum ist abgeschlossen. Ah, das ist ja mal wieder typisch. Fingerschnipsen wird hier nicht reichen. Ich brauche einen Schlüssel. Und lass mich raten, dieses Schloss kannst du wohl nicht öffnen, Charles. Leider nicht. Aber ich kann einen Wegpunkt setzen, mit dem du den Schlüssel finden kannst. Er müsste sich in einem der Arbeitsräume in der Nähe befinden. Endlich arbeiten wir mal Hand in Hand. Okay. Warum aber schauen? Vorsicht! Da vorne ist eine Löwenzahnkamera. Wenn sie uns erfasst, wimmelt es hier gleich von Robotern. Keine Panik. Ich kann ja was werfen, um sie abzulenken und sie dann mit einem EMP außer Gefecht setzen. Ja, Hat der ganze Mist einfach gar nicht, aber das ist ein anderes Thema. Ich könnte auch das Flugzeug holen und mit dem Flugzeug hier in die Station hineinfliegen und dann mit dem Panzer drüber rollen, dann wäre die Kamera auch deaktiviert. Aber habe ich leider auch nicht. Du, schlicht am Überlauf. Rühr doch die Kiste, Mann!
Okay. Hast du vorhin noch ein Roboter gesehen irgendwo? Vielleicht ist er jetzt da innen. Nicht? Da hinten? Ah, dort ist er, schau. Nein, du Grusiger. Da sitzt es wirklich kennen. Ich kann fast nicht glauben. Und Looty, Looty, Loot. Looty, Looty, Loot, Loot, Looty, Loot. Lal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 a. Finde den Schlüssel zum Betriebsraum der Verwaltung. Was ist der Schlüssel? Ah. Ha! Du hast den Schlüssel gefunden. Jetzt kommen wir an den Schutzschalter ran. Ja, aber erst muss ich mich kurz umsehen. Ich brauche ein paar Teile, um meine Waffe zu verbessern. Mit diesem Drecksteil werde ich nicht weit kommen. Da will ich dich nicht aufhalten. Gute Entscheidung, Charles. Gute Entscheidung. Ja, genau, Mann. Scheißhaufen, ey. Ja, also Gegner sind nicht ohne, ja? Die Reiben haben schon Druck an der Welle. Da sind wir gekommen, muss ich aber schon schnell... Oh oh. Soll ich noch da hinten schnell schauen? Das ist auch so ein Dreck Sonnenblumen. Du willst mir also sagen, dass eine Handvoll Verräter es irgendwie geschafft hat, sich in Kollektiv zu hacken? Dem Werk der klügsten Köpfe der Sowjetunion. Streng genommen wurde Kollektiv nicht gehackt. Niemand wäre in der Lage, die Algorithmen zu umgehen, die Professor Lebedevs Team an der Akademie der Konsequenzen entwickelt hat. Und warum passiert dann dieser ganze Scheiß hier? Die Verräter haben einen falschen Kampfmodus in Kollektivs Algorithmen eingebaut, durch den die zentrale Übertragungsstation alle Menschen als angreifende Soldaten betrachtet. Und unsere Wissenschaftler können das wirklich nicht ohne Petrov beheben? Sie könnten. Aber das würde einiges an Zeit kosten, während viele weitere Menschen sterben und Informationen über den Zwischenfall nach draußen dringen. Sag doch einfach, sie wollen nicht. Sag's doch einfach, wie es ist, Mann. Die Frage ist, lohnt sich das? Ja. Okay, gehen wir halt zurück. Und da schauen, dass wir dem das Kistchen hinschmeißen können. Kein Bock auf 1000 Roboters da. Ja, sehr gut. So. Und zurück zu dieser hohen Tür. Sogar ohne Zwischenfall. Sehr schön. Hey, legen wir hier doch einen Keks hin. Ja, ja, selbst Schlösser mögen Kekse, oder? Kekse. Charles, ja? Magst du Kekse? Hä? Das ist geil, Mann. Wie funktioniert echt das? Dies ist ein passives Sicherheitssystem mit einem Laserrelais. Sowas habe ich schon oft gesehen. Da braucht man einen Farbcode. Leider haben wir keine Codes. Du musst es mit Hilfe von Logik zu entschlüsseln versuchen. Ach, meinst du? Eigentlich wollte ich einfach hier warten, bis es sich von allein abschaltet. Das ist eine gute Idee.
Schalte die Funktion des passiven Sicherheitsrelais frei, indem du die Magnetfüße in die richtige Reihenfolge bringst. Aha. Versuch die Farben der Laserstrahlen mit den Farben der Lichter zu machen. Ja, der Strom ist wieder an. Gehen wir zurück. Simpel. Sehr gut. Jetzt gehen wir da noch ein bisschen. Wieso klemme ich da fest? Was haben wir da noch Lustiges? Ja, gibt das Shit. Du, Und? Welcher? Ich vermute, der rechte. Mit anderen Worten, du weißt es nicht. Alles klar, ich nehme den links. Yep. Da muss ich drücken, da irgendetwas. Ich habe zur leichteren Orientierung einen weiteren Wegpunkt gesetzt. Für wie blöd hältst du mich? Ich weiß, wo ich hin muss, um meine Mission zu erfüllen. Ich wollte dir nur helfen. Du kannst mir helfen, indem du mir nicht auf den Sack gehst. Yep. Wenn ich dich erinnern darf, die Tür ist elektromagnetisch verschlossen. Bist du taub oder was? Verzeihung, bitte mach weiter. Schocke den Magneten. Aha. Aha. Ja, 3. Alter, willst du mich verarschen? Jetzt hat er mich gesehen, der Hund. Okay. Jetzt habe ich jetzt keinen Schocker mehr gehabt, Mann. Oh. Ja, mit dem Schrott. So macht das Bock, können wir doch ballern, Mann. So macht es Bock. Leider haben wir keine Schüsse mehr. Scheisse. Also so ein sauer Energiedings könnten wir eigentlich reindrücken. Gut, gut. Gib einen, Mann. Rotflintenpatronen, sehr schön. Können wir da noch speichern, weil es einfach so schön ist. Sehr gut. Schauen wir weiter. Irgendwo muss doch der Victor sein, Mann. Verschleißresistenz und Sicherheit. Der Vavilov-Komplex ist eine der größten Abteilungen der Anlage. Er besteht aus Dutzenden von Werkstätten, Laboren, Lagern und Archiven. Wir haben keine Alternative. Wir müssen damit fahren. Wohin? Petrov ist aus der Kältewerkstatt von Vavilov geflohen. Logischerweise sollten wir dort mit der Suche anfangen. Okay, und wie komme ich dahin? Zuerst müssen wir zum Verteilzentrum. Dahin kommen wir mit dieser Seilbahn. Mhm. Was muss ich jetzt da drauf hüpfen, oder? Hopp. Hopp. Geht nicht. Gehen wir mal zu Fuß weiter. Oh, oh, oh. Ach du Scheiße, Mann. Los, los, los. Ah, warte. Ah.
Easy breezy. Und vor allem das ist doch eine Seilbahn. Ist das eine Seilbahn? Man kann durch Polymer schwimmen. Das habe ich schon gemacht. Ist eigentlich ganz schön. Wie Schwimmen im Meer mit Walen und Delfinen. So friedlich. Ja. Das war wirklich da oben, oder? Ach du Scheiße. Rudi, schwimm! Nein. Kommen wir da einfach raus. Damit hatte ich nicht gerechnet. Die Bahn ist außer Betrieb. Fahre das Steuerungssystem erneut hoch, um die Linie zu reaktivieren. Und wie soll ich die Verbindung neu starten? Irgendwo hier müsste eine Bedientafel sein. Da ist die Bedientafel. Und natürlich gesperrt. Das ist genau euer Ding, oder? Locker. Aber das ist neu. Ein Kombinationsschloss. Oh, ich brauche mindestens ein Jahr, um die Kombination rauszukriegen. Sieh dich doch mal um. Vielleicht hat jemand den Code. Da muss sich doch was bewegen. Irgendwas. Was war das? Das findest du niemals raus, wenn du das nicht weißt. Schaltplan. Muss den Schaltplan finden. Ja, aber gehe ich jetzt weg von dem, oder ist der Schaltplan? Da ist er. Ah. Gut, meine Frage hat sich beantwortet. Können wir das mitnehmen? Nicht? Oben links und dann das Viereck. Ja. Charles, dann ist das kein Toter, der mit mir redet, sondern das Neuropolymer in seinem Schädel, richtig? Ganz simpel ausgedrückt, ja. Während das Neuropolymer abstirbt, speichert es vorübergehend die letzten Gedanken des Individuums. Gruselig. Wie lange sprechen Sie denn dann noch? Genau kann ich es nicht sagen. Irgendwas zwischen einer Minute und ein paar Tagen. Aber je mehr Zeit nach dem Tod vergeht, desto schadhafter werden offenbar die Informationen. Verstehe. Also ist es nicht immer wichtig, was Sie sagen. Die armen Schweine. Nice. Die Seilbahn ist aktiviert. Herzlich willkommen. Bitte die Plätze je nach Fahrkarte ein. Tut mir leid, keine Fahrkarte. Ohne Schaltplan läuft die nicht. Steckt fest. Ohne Plan geht nichts voran. Oh, Scheiße, der lebt noch. Schaltplan. Brauchst einen Schaltplan. Er ist leider tot. Wir sind von Leichen umgeben. Warum bist du erstarrt, so wie alles hier? Die laufen nicht. Nein. Ohne Schaltplan. Ach du Scheiße, eine sprechende Leiche. Ja, nicht so nice. So, und jetzt würde ich sagen, jetzt fetzen wir mit dem Ding los und dann war es das für das erste Video zu Atomic Heart. Let's go! Bereit zur Abfahrt. 10, 9, 8, 7, 6, Abfahrt. Im Tunnel herrscht das reinste Chaos. Das wird eine ganz schöne Holperfahrt. Und jetzt ist der perfekte Moment, um dem Video ein Abo zu geben oder einen Daumen oder wie auch immer. Klickt drauf, ich würde mich freuen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao!